Andronikos III. Palaiologos war von 1328 bis zu seinem Tod byzantinischer Kaiser. Er war der Sohn des Michael Palaiologos und der kleinen armenischen Prinzessin Rita, einer Tochter von Levin II. Andronikos war Enkel und Nachfolger des Kaisers Andronikos II. In seiner Jugend war der sportlich begabte Andronikos so gewalttätig, dass sein Großvater ihn nach dem Tod seines Vaters und Bruders im Jahr 1320 von der Thronfolge ausschloss. Andronikos rebellierte. Dabei nutzte er Didymo Icho als sichere Basis gegen Konstantinopel. Nach einem Bürgerkrieg wurde er 1325 zum Mitregenten seines Großvaters gekrönt. Der Streit brach jedoch erneut aus und trotz der Hilfe des bulgarischen Zaren Michael III. Schemann wurde der ältere Andronikos 1328 zur Abdankung gezwungen. Andronikos oberster Minister war Johannes Kantakuzinus, der spätere Kaiser Johannes VI. Die Regierungszeit Andronikos III brachte eine Atempause im Verfall des byzantinischen Reiches. Er war ständig in Kriege verwickelt, vor allem mit den Osmanen, die ihr Gebiet stark erweiterten und das byzantinische Kleinasien bis auf wenige Enklaven eroberten. 1332 verlor er mit der Schlacht von Russo-Castro gegen den bulgarischer Tsaiwan Alexander die letzte große Schlacht der byzantinisch-bulgarischen Kriege. Andronikos annektierte bis 1337 weite Teile der lateinisch dominierten Gebiete Thessalien und Epirus, die jedoch bereits 1348 an die Serben unter Stefan Duschan verloren gingen. Andronikos organisierte die Flotte neu, 1329 eroberte er die Inseln Chios und Samos 1336 Lesbos von Genua zurück. Im Streit um den Hessi Chesmes unterstützte er dessen Führer Gregorius Palamas gegen die Angriffe Balams von Kalabrien, der schließlich 1341 auf einer Synode der Andronikos vorsahs, verurteilt wurde. Beim Versuch den Staatshaushalt zu sanieren scheiterte Andronikos jedoch ebenso wie beim Versuch, durch die Einrichtung eines obersten Gerichtshofes Korruption und Ämterkauf einzudämmen. Andronikos war in erster Ehe mit Adelheid Irene von Braunschweig-Grubenhagen verheiratet. Nach ihrem Tod schloss er eine zweite Ehe mit Anna von Savoyen, die nach Andronikos Tod für seinen damals erst acht Jahre alten Thronerben Johannes V. regierte. Andronikos Tochter Aspur Kahatun war neben Nilüfer und Theodora eine Ehefrau des osmanischen Sultans Ohankazi. Undronikos Tochter Angriffe